Genosse General, die Giftgasfabrik der GBA befindet sich auf unserem Hoheitsgebiet. Wir müssen diese Fabrik zerstören, bevor sie funktionsfähig ist. Wenn wir die Anlage mit konventionellen Waffen zerstören, fließen die Kampfstoffe in den Yangtze. Wir müssen die Chemikalien mit einem Brandangriff vernichten, sonst sterben unzählige Zivilisten. Okay, das haben wir jetzt. Im Zielgebiet gibt es mehrere Stinger-Stellungen. Zerstören Sie diese Stellungen mit einer Spezialeinheit, damit unsere Bomber angreifen können. Ja gut. Mission Nummer 4 in der Kampagne mit den Chinesen. Und wir müssen eine Giftgasfabrik zerstören. Davor müssen wir aber diese Stinger-Stellungen vernichten. Ja, so, man kommt ja. Weiter bloß da mal wieder. Hier ist langweilig. Der schwarze Lotus, ah, da schau her. Mein Kommandobot. Den setzen wir auf die 1. Ja, sag einmal, hab ich nix zum Bauen. Wird das alles, ha? Ich kann mir scheinbar grad solche Dinger bauen, ha? Infanterie. Ein Hacker. Drei Stück. Her damit. Reparatur. Pass auf. Jetzt nehmen wir das da. Und vielleicht das da, ha? Und die Kohle nehmen wir mit. Kein System ist vor mir sicher. Alle Hacker sind Veterane. Oh. Her damit. Kein System ist vor mir sicher. Ja gut. Diesmal müssen wir mit der Infanterie auskommen. Ja, sag mal, was kann denn dieser Kommandobot? Ich höre. Er kann Sachen hacken. Wir müssen aber die Stinger-Stellung ausschalten. Oder können wir die hacken? Nehmen wir ihnen die Gebäude ab. Nicht, gell? Ja gut, das heißt, wir müssen kämpfen. Gemeinsam sind wir stark. Hack, die Herrschaften kann ich zum Hacken animieren. Gemeinsam sind wir stark. Und dann nehmen wir die Geld ein. Gemeinsam sind wir stark. Gemeinsam sind wir stark. Gemeinsam sind wir stark. Und die gehen jetzt da mal. Weg das. Damit ich Kohle krieg. Kein System ist vor mir sicher. Sind die alle? Verteidiger des Friedens. Geh mal da. Sofort. Kein System ist vor mir sicher. Da haben wir's. Ich kann alles lahmlegen. Bereite Hacken, Buam. Geldtransfer vor. Warten auf Befehle. Einer geht rein. Aufpassen. Das Gebäude sieht sicher aus. Ja, pass auf. Wie mach ich das? Die Dinger müssen weg, gell? Was brauchen Sie? Baby, du gehst auf Zeiten. Ich hab's. Männerarbeit. Die Volksarmee. Ich tät mal sagen, wir überlaufen, oder? Die packen wir schon, tät ich sagen. Wir müssen grad diese Benzinfässer treffen. Dann glaub ich, haut sie schon raus. Normalerweise. Einheit verloren. Oh Gott. Das klappt doch wunderbar. Vorbei. Es ist weg, jawohl. Sie können China nicht zerstören. Wer ist denn das da? Ah, da schau her. Die gehören zu mir. Einheit verloren. Wieso, der knallt bei meine Fallschirmjäger, aber. Sie können China nicht zerstören. Staatsfeinde. Diese verdammten Terroristen. Wir sind die Rote Garde. Ja, gut. Wir haben's ja grad überlebt. Jetzt kommt der da. Hau bloß ab, Alter. Stillgestanden. Worum geht's? Ich gehe rein. Ja gut, Schwarzer Lotus, antreten. Du wirst gebraucht. Ich muss aber zugeben, der Kommandobot von den Amerikanern oder von den Terroristen war besser. Der chinesische kann bloß hacken oder so. Jetzt kennte ma eigentlich noch. Ich mach ma noch drei. Ich mein, schaden tut's ja net, oder? Die nemmen alle Kohle ei. Ja, so, mein Baby. Das Gebäude gehört uns. Kein System ist vor mir sicher. Ich höre. Wo ist Ihr Nachschublager? Wir sind die Rote Garde. Vielleicht brauch ich noch. Wart einmal. Heckenburm. Bereit. Sie merken, dass ihr Geld weg ist. Paar Raketenbots. Da her. Ja, pass auf. Der nächste ist der da vorne. Ah, das sind ja zwei. Scheiße. Die Volksarmee. Gemeinsam sind wir stark. Wir sind die Rote Garde. Was ist das? Gemeinsam sind wir stark. Worum geht's? Also, wart einmal. Auf der Zwei. Kann denn? Hey, wart einmal. Ich dreh den Saft ab. Die kann mir diesen Chip hacken. Pass auf, wenn er kommt. In Ordnung. Lege ihre Kommunikation lahm. Einheit verloren. Genosse General, eine neue Lotus-Agentin nähert sich Ihrer Position. Oh Gott, ich wollt grad sagen. Jetzt haben sie es mir abgeknallt. Scheiße. Hast du das gesehen? Ja, wo ist denn die? Ah, da ist. Alter. Besonders viel aushalten tut's net, gell? Ich höre. Ich hab's. Jetzt hätt ich gemeint, ich kann die hacken, aber scheinbar net. Also den Chip wollt ich hacken. Stillgestanden. Ja, General. Alter, mal aufpassen. Was brauchen Sie? Warten auf Befehle. Wird gemacht. Feindpanzer in der Nähe? Ja, sag mal. Funktioniert das net, ha? Ey, wer ist da? Wir sind die Rote Garde. Ich sag es. Attacke! Die Volksarmee. Ich komme durch. Wer ist da? Stillgestanden. Kumpel geweckert. So, Mann, hat einen schlechten Tag. Sind unterwegs, General. Wo hat denn dieser Jeep hingemacht, ha? Ein Traktor, schön. Ja, den, wenn ich hätt. Wo kommt der nächste? Für die Republik! Ja, gut. Sie können China nicht zerstören! Das war auf jeden Fall dieser Raketenbuggy. Ja. Ah, das funktioniert net. Scheiße. Mit der Reparatur kann ich grad Fahrzeuge reparieren. Keine Soldaten. Bescheiden. Richtig bescheiden. Ich mag große Ziele. Spüren den Feind auf. Und es wird mal wieder geschrieben. Freunde, ich hab keine Zeit. Ich befinde mich an der Front. Im Kampf gegen den Terrorismus. Ich geh weiter, schickt euch. Ja, schau mal, wo ich Kohle hab. Geil. Da kann ich ja bauen wie ein Blöder. Her damit. Gemeinsam sind wir stark. Gemeinsam sind wir stark. Sag das. Gemeinsam sind wir stark. Mit denen paar Handbarer krieg ich mehr Geld als mit einem Versorgungscenter. Gemeinsam sind wir stark. Verteidiger des Friedens. Das setzen wir auf die Zwei. Gemeinsam sind wir stark. Den Lotus auf die Eins. Damit ich mich auskenn. Gemeinsam sind wir stark. Die Volksarmee. Okay, Männer, ich würd mal sagen, wir stürmen. Jetzt wird's hart, oder? Zwei Stück haben wir. Auf geht's. Für das Reich der Mitte. Den packen wir schon. Irgendwie. Einer ist schon tot. Einheit verloren. Sie können China nicht zerstören. Für die Republik. Ich Ich habe immer noch Ja, warte mal. Stellungen. Einheit verloren. So schnell bin ich net. Mehrere MiGs sind eben von unserem Luftwaffenstützpunkt in Chengdu gestartet. Zerstören Sie alle Stinger-Stellungen. Es gibt Verstärkung. Die hab ich nötig. Feuert aus allen Rohren. Die sind erledigt. Glückwunsch, General. Sie wurden befördert. General. Einheit verloren. Die MiGs sind unterwegs. Rücken Sie vor und zerstören Sie die beiden letzten Stinger-Stellungen. Zwei haben wir noch. Und beeilen Sie sich. Befördert worden. Minen, ja, brauch ich die? Na gut. Ich nemm se mal mit, oder? Wobei, schön. Ja, funktioniert schon. Ich bin die Artillerie. Auf die zwei. Und jetzt haben wir noch da eine und da oben. Wobei. Ein Tunnelsystem. Scheiße. Auf der Jagd. Spüren den Feind auf. Eigentlich kann ich den Ding vertragen, gell? Ein Sanitäter. Mir ist langweilig. Panzerjäger. Oder nicht schießen. Nicht, dass der kommt. Jetzt werden wir versuchen, diesen Traktor zu hacken. Geht das aus der Entfernung? Schon, oder? Deaktiviert. Ja, was ist denn das da? Chinas Raketensoldat. Hat ihn deaktiviert. Ja, wie lang hält denn das? Einheit verloren. Genosse General, wir haben mehrere Toxintraktoren geortet. Agentin Schwarzer Lotus kann die Fahrzeuge deaktivieren. Zerstören Sie sie anschließend mit Panzerjägern. Genosse General, die GBA hat eine unserer Waffenfabriken besetzt. Beauftragen Sie Agentin Schwarzer Lotus mit der Rückeroberung. Okay, wir wissen, wo's denn da ist. Ans Werk, tät ich sagen. Ich komme. Er ist weg, jawohl. Die MiGs nähern sich Ihrer Position, Genosse General. Zerstören Sie die letzte Stinger-Stellung vor der Fabrik. Jetzt werd ich mal ein paar Minen umschicken. Sie kommen nämlich schon. Oh Gott. Da ist er schon. Einheit verloren. Weg das. Jetzt hat er Minen gelegt. Das heißt, wenn die reinfahren, zerlegt sie's. Oh Gott, er kommt schon. Oder geh in Deckung. Chinas Raketensoldat. Die sind erledigt. Ja gut. Es hat ihn schon zerlegt. Den Sauber, den. Wo ist der nächste? Weg damit. Dieser giftige Hund. Hey, so, mein Burm. Hacken. An die Arbeit. Es gibt immer einen Weg rein. Weiter noch schöner. Ich brauch doch Kohle. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Was kann ich denn damit hacken, ha? Wir durchbrechen ihre Panzerung. Worum geht's? Wir durchbrechen ihre Panzerung. Ich bin die Artillerie. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Jetzt, Benny. Baby, geh mal her da. Ich höre. Schnell. Ach, der fährt da um, spazieren Sie. Dieser Tiger. Gleich hutzen. Ach, da war das Ding. Jetzt, wenn ich die Waffenfabrik hack, dann hätt ich's. Und dann kann ich mir Panzer bauen. Hört mir auf. Der schwarze Lotus. Geh mir wieder da. Ins Gebüsch. In Ordnung. Aber zieh die bloß nicht aus, gell? Feindpanzer in der Nähe. 4 Minuten dauert das. Scheiße. Dauert ein bissel. Wie schaut denn da aus? Stillgestanden. Die setzen wir auf die drei. Wow, schön gute Geld verdienen. Geil. Ich tu mir noch drei dazu. Verteidiger des Friedens. Sind unterwegs, General. Ich bin die Artillerie. Antreten, Männer. Antreten zum Dienst. Wobei. Auf der Jagd. Der kommt gleich, oder? Kein System ist vor mir sicher. Wo is er? Kein System ist vor mir sicher. Verlege Raketenwerfer. Da, her, Burm. Suchen wir die Panzer. Was soll ich? Hacken, Burm. Ich sauge das Internet leer. Und ich bau gleich mal weiter. Schad net, gell? Gemeinsam sind wir stark. Gemeinsam sind wir stark. Panzerjäger hier. Ja, pass auf, Kumpel. Gemeinsam sind wir stark. Moment, nicht so gut. Erst hacken. Ich komme durch. Bereit zum Datentransfer. Feindpanzer in der Nähe. Okay, schwarzer Lotus. Ans Werk. Wir brauchen die Fabrik. Gemeinsam sind wir stark. Gemeinsam sind wir stark. Gemeinsam sind wir stark. Geht schon, oder? Gemeinsam sind wir stark. Datenübertragung. Ja gut, das dauert en Moment. Und? Jawohl, wir haben's. Und es gibt Verstärkung. Ganz gut. Okay, Freunde, mit unseren Hackern haben wir en Haufen Geld verdient und unser schlagkräftige Truppen zusammengestellt. In der nächsten Folge werden wir versuchen, die Terroristen zu überlaufen. Servus.